Sia Cecilia, 72 Counts, 4 Wände. Wir starten mit den Schritten. Der Tanz beginnt mit rechts und wir haben Kick und Change, Lock vor und Shuffle mit rechts zurück. Danach haben wir Shuffle mit halbender Registrierung, Viertel Pivot, rechts ist dann frei und wir haben Cross, Side, Behind, Side, Rock, Becross. Mit Rechtshandeln, Chassis, halber Turn, Chassis nach links, halber Turn, Chassis nach rechts. Mit Linkshandeln, Rock, Cross, Chassis nach links, Cross, Side, Back mit rechts, Point mit links. Mit Linkshandeln, Step 4, Halber Turn, mit Links einen Schritt zurück. Mit Rechts ein Backrock und Halber Drehung, Backrock mit links. Viertel Turn, Backrock mit rechts, halber Turn, Backrock mit links. Mit Links geht es jetzt noch weiter und wir haben Shuffle vor, halber Pivot, Shuffle vor, halber Pivot. Danach kommt ein Full Turn, Shuffle mit links vor, Rock und Out, Out, Down. Danach haben wir mit rechts, Heel, Heel, Touch, Heel, Heel, Touch, Heel, Point, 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 Heel, Heel, Halber, Pivot. Und das machen wir mit Comments. Wir haben also 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4 und 5, 6 und 7, 8 und 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 und 7, 8. 1, 2, 3, 4 und 5 und 6 und 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6 und 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 7, 8.